Für die Challenge habe ich die beiden auf Luzern zur Kappelbrücke bestellt. Luca und Büssi, sind ihr schon erkannt worden? Ich habe den Luca angesprochen, ich habe ihn erkannt. Stark! Hey, 10 Punkte. Danke. Ihr kennt das. Die Fans bitten Prominente um ein Selfie. Für die Challenge drehen wir den Spieß aber einmal um. Heute müsst ihr mit ganz normalen Menschen Selfies machen. Oh. Und weil wir in der Touristenhochburg Luzern sind, müssen ihr Selfies mit Menschen aus verschiedenen Ländern machen. Aber jede Nationalität darf nur einmal vorkommen. Dafür habt ihr 10 Minuten Zeit. Wer am Schluss mehr Selfies hat, gewinnt die Challenge. Leicht unangenehm finde ich so etwas. Ja, ich spreche nicht gerne Leute an, du schon? Nein. Tja, da müsst ihr jetzt einfach durch. Die kurzen Höschen sind gesattelt, das ist wunderschön und es hat viele Menschen unterwegs und ich glaube, ja, jetzt lernen wir ein bisschen verschiedene Kulturen. Und vielleicht hat ja tatsächlich jemand sogar noch Freude, wenn er ein Foto mit dir oder mir machen kann. Das wäre das Schönste. Achtung, die Challenge startet jetzt! Ah, was? Es geht los! Ja, Luca, es geht tatsächlich los. Hello, where are you from? China. Oh, can I take a selfie with you? Okay, perfect. Gut gemacht, Luca. Grüezi, von wo sind Sie? Tschechien? Okay, gut, dann machen wir ein Foto. Ich bin natürlich motiviert gestartet, weil ich als Erstes gerade mit dem liebsten Wesen im Umkreis auch ein Foto machen mit der Foxy. Hallo. Ja gut, das gibt einen Kreativitätspunkt. Where are you from? Yeah, we are from India. Oh! Hi, where are you from? California. Oh, cool. Can we take a picture? Who are Sure. Hi, where are you from? Kuwait. Have a nice day. Nochmal kurz zu den Regeln. Jede Nationalität darf nur einmal vorkommen. Hallo, hi, where are you from? España. Oh, Español. Ja, das läuft ja wie am Schnürli. Hi, where are you from? Portugal. Hi, can I ask you where you're from? India. Yeah, that's really nice. Thank you very much. Scheiße, India, India, haben wir schon alles gehabt. Ich bin nicht über die Brücke, ich bin dann links Richtung Schweizerhof dort. Dort hat es ein bisschen geluckert. Oh, where are you from? From Germany. Oh, from Germany. Darf ich ein Foto mit Ihnen machen? Ah, okay, gut. Was sind denn die Schweizer? Oh, das scheint kein gutes Pflaster zu sein für Selfies. I'm from Switzerland. But I have to go. I'm sorry. Have a nice trip. Der Luca ist einfach ein netter Mensch. United States. United States, all right, we already got that, thank you. Ja, da hat jemand ein klares Ziel vor Augen. Aber es ist erst Halbzeit. From Romania. From Romania, can we take a picture together? Just real quick with him? Of course. All right. Kopenka. Ja, der Büssi kann freundlich sein. Hello. Von wo sind deine Gäste? USA. Oh, can I take a selfie with you? Oh, where are you from? Sorry. The US. Oh, the US. Yes. That's nice, but I already have them. Bye. Warum in die Ferne schweifen, wenn das Gute doch so nahe liegt? Seid ihr aus der Schweiz? Ja. Darf ich schnell ein Selfie mit euch machen? Ja. Yeah, where are you from? I'm from South Korea. Can I take a picture with you? Hello. Hello, how are you? Where are you from? From India. From India. Und schnell weiter, das gilt auch für dich, Luca. Der Büssi kann mir auch gewinnen, ich bin am Tanzen hier. Das ist auch Tobi. Hello. Hi, where are you from? Japan. Hi, Mister, where are you from? Oh, Sri Lanka. Hi, where are you from? Taiwan. Taiwan. From Taiwan. Ja, wie viel Zeit haben wir noch? Die letzten Sekunden laufen, aber vielleicht ist das die Chance auf ein letztes Selfie. Hey, Chance noch. Hi, where are you from? Mexico. Ah, yeah. Die Zeit ist vorbei, alles vorbei, die 10 Minuten sind durch und das da hier ist der Endstand. Luca 9, Büssi 16 und somit klarer Gewinner. Ja, also natürlich, also jede Challenge, so fest Sportler bin ich dann gleich, auch wenn man es mir nicht ansieht. Wo man gewinnt, ist natürlich etwas Schönes. Aber mit der Erkenntnis und dem Wissen, dass das natürlich bei weitem nicht repräsentativ ist, was unsere Fanbase abbildet. Es ist ja schon lustig, die Schweizer Prominenz außerhalb ihrer Komfortzone zu sehen. Wenn ihr noch mal so ein Video schauen wollt, da hat es gerade eins. Und wenn ihr keins mehr verpassen wollt, da unten auf Abonnieren klicken, Glocken aktivieren und dann kommt ihr automatisch eine Benachrichtigung über.